In Millionen deutscher Schlafzimmer stört Schnarchen die nächtliche Ruhe. Der Leidensdruck für alle Beteiligten ist hoch. Die Nachtwächter-Schlafweste kann vielen Betroffenen helfen. Denn die häufigste Ursache von Schnarchen ist eine Schlafposition in Rückenlage. Die Schlafweste hält den Schlafenden deshalb zuverlässig in der Seitenlage. So kommt es erst gar nicht zum Schnarchen. Nachtwächter setzt bei der Schlafweste auf beste Materialien aus dem Leistungssport. Hochatmungsaktiv und waschbar für besten Tragekomfort und optimale Hygiene. Herzstück der Weste ist formstabiler Kaltschaum. Er stützt den Schlafenden wirksam, aber sanft. Die Weste wird ganz normal angezogen, in Position gebracht und mit dem Klettverschluss fixiert. Die Weste sitzt wie angegossen und ist sehr bequem. Der Protektor bleibt sicher an Ort und Stelle. Schon von der ersten Anwendung an sorgt sie für verbesserte Atmung und einen ruhigen, geräuschlosen Schlaf. Die Weste hält den Schlafenden sanft zurück, wenn er versucht, sich auf den Rücken zu drehen. Der große Vorteil: der Körper gewöhnt sich mit der Zeit an die neue Schlafposition. Das Ergebnis ist ein entspannterer, erholsamerer Schlaf, ohne Schnarchen. Die Schlafweste von Nachtwächter bringt Ruhe ins Schlafzimmer und mehr Lebensqualität für alle Beteiligten.